Ich mag Züge. Und den auch. Und den. Und der rote. Lalala. Auf dich. Und wir dürfen noch 45 Minuten auf unseren Zug warten. 45 Minuten, wir haben den allen Zug verpasst, weil wir noch bei Meckes waren. Was? Ach. Was? Pass mal da drauf auf. Jojo hat das so lange. So. Ich komm auch mit. Roger, passt du auf? Ne, ich komme auch mit. Ja, dann sind die Plätze weg. Ja, dann bleiben 2 hier sitzen und 2 gehen. Ja, was willst du haben? Cola. Was willst du haben? Cola. Bring euch mit.